Novena zur Ehren der heiligen Theresia, 9. Tag. Zur Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebte Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebte Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebte Braut. 9-tägige Andacht zur allerheiligsten Dreifaltigkeit, um auf die Fürbitte der heiligen Theresia vom Kinde Jesu besondere Gnaden zu erlangen. Ewiger Vater, im Himmel krönest du diejenigen, die dir auf Erden treu gedient haben. Sieh, welch reine Liebe die heilige Theresia vom Kinde Jesu, die allzeit erwies und wie sie in kindlichem Vertrauen hoffte. Du würdest, wenn sie einst im Himmel sei, ihren Willen ebenso vollbringen, wie sie deinen Willen stets auf Erden vollbrachte. Zeige dich darum, ihrem Bitten geneigt, und würdige dich, mich durch ihre Fürbitte zu erhören. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute. Und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O liebenswürdigster Jesus, du ewiger Sohn des Vaters, du hast versprochen, selbst die Kleinsten, dem Nächsten, in deinem Namen erwiesenen Dienste zu belohnen. Blicke gnädig herab auf deine kleine Gebraut, die heilige Theresia vom Kinde Jesu. Alle Zeit zeigte sie einen regen Eifer für das Heil der Seelen. So viel Gutes hat sie hier auf Erden verrichtet, so viel Schmerzen, eidermütig erlitten. Erhöre daher gnädig ihr glühendes Verlangen, vom Himmel aus Gutes zu tun auf Erden. Und verleihe mir durch ihre Fürbitte die Gnaden, um die ich inständig bitte. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens.
Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gott, Heiliger Geist, du hast deine Gnaden und Gaben so reichlich der Seele der heiligen Theresia vom Kinde Jesu mitgeteilt und sie zu hoher Vollkommenheit geführt. Sieh, mit welcher Treue sie all deinen Einsprechungen alle Zeit folgte und gedenke ihres Versprechens. Sie werde vom Himmel aus Rosen Gnaden auf die Erde herabfallen lassen. O, so wolle mir deshalb durch ihre Fürbitte jene Gnaden verlieren, die ich für mich erflehe, damit dieses ihr Versprechen erfüllt werde. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O kleine heilige Theresia vom Kinde Jesu, du warst in der so kurzen Zeit deines Erdenlebens ein Spiegel engelgleicher Keuschheit, heldenmütiger Liebe und treuer Hingabe an Gott. Jetzt erfreust du dich im Himmel des Lohnes deiner Tugenden. Ich bitte dich, blicke voll Mitleid auf mich hernieder, der ich auf deine Güte vertraue. Lege Fürsprache für mich ein bei der unbefleckten Jungfrau Maria, der Königin des Himmels. Du wirst ja ihre bevorzugte Blume genannt. Dir lächelte sie zu am Morgen deines Lebens. Diese, meine gütige Mutter, vermag ja alles beim Herzen ihres göttlichen Sohnes. So bitte darum für mich. Sie wolle mir jene Gnaden erlangen, die ich so inständig begehre. Und mit besonderen Segnungen für mich diese dann begleiten. Sie wolle mich stärken und trösten mein ganzes Leben hindurch. Bitte sie endlich. Sie wolle mir ihre besondere Hilfe verleihen in der Todesstunde und mich geleiten zu einer glückseligen Ewigkeit. Amen. Sei gegrüßt, o Königin, Mutter der Barmherzigkeit. Unser Leben, unsere Wonne und unsere Hoffnung sei gegrüßt. Zu dir rufen wir, verbannte Kinder Evas. Zu dir seufzen wir, trauernd und weinend in diesem Tale der Tränen. Wohlan denn, du unsere Fürsprecherin, wende deine barmherzigen Augen uns zu und nach diesem Elend zeige uns Jesus, die gebenedeite Frucht deines Leibes. O gütige, o milde, o süße Jungfrau Maria. O himmlischer Vater, durch die heilige Theresia vom Kinde Jesu willst du der Welt wieder jene barmherzige Liebe mitteilen, die dein göttliches Herz erfüllt, und jenes kindliche Vertrauen, das man zu dir hegen muss. Würdige dich, den Ruhm und die Macht der Fürbitte deiner kleinen Tochter und treuen Dienerin zu vermehren, damit sie dir täglich viele Seelen zuführe, die dich ewig preisen werden. O heilige kleine Theresia, du Freude des Herzens Jesu. Du Liebling unserer lieben Frau vom Berge Karmel, bitte für uns.
Lass deinen Rosenregen in reichem Maße auf uns herabfließen. Erlange uns von Gott die Gnaden, die wir von seiner großen Güte erwarten. Dann wird dein Wunsch, Gutes zu tun auf Erden, erfüllt werden. Amen. Litanei zu Ehren der heiligen Theresia. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Heilige Maria, bitte für uns. Heilige Theresia, du brauchst Braut Jesu Christi, bitte für uns. Heilige Theresia, du Freude deiner Eltern, bitte für uns. Heilige Theresia, du Vorbild der Kinder, bitte für uns. Heilige Theresia, du Zierde der Erstkommunikanten, bitte für uns. Heilige Theresia, ganz voll Liebe zu Jesus im heiligsten Altarsakrament, bitte für uns. Heilige Theresia, du innige Verehrerin der Gottesmutter, bitte für uns. Heilige Theresia, du mystische Blume der Vollkommenheit, bitte für uns. Heilige Theresia, du Kind nach dem Herzen Gottes, bitte für uns. Heilige Theresia, du Rose der Liebe, bitte für uns. Heilige Theresia, du Lilie der Unschuld, bitte für uns. Heilige Theresia, du Vorbild der Armut, bitte für uns. Heilige Theresia, du Muster des Gehorsams, bitte für uns. Heilige Theresia, du Zierde des Ordensstandes, bitte für uns. Heilige Theresia, ein Brand vom Verlangen nach dem Martyrium, bitte für uns. Heilige Theresia, voll Vertrauen auf Gottes Vorsehung, bitte für uns. Heilige Theresia, erfüllt vom Opfergeist für die Priester, bitte für uns. Heilige Theresia, du Patronin des Missionswerkes, bitte für uns. Heilige Theresia, du Trösterin der Kranken, bitte für uns. Heilige Theresia, du Stütze der Kleinmütigen, bitte für uns. Heilige Theresia, du Zuflucht der Bedrängten, bitte für uns. Heilige Theresia, du Führerin der Seelen, bitte für uns. Heilige Theresia, du Lehrerin des Weges der geistigen Kindheit, bitte für uns. Heilige Theresia, du Hoffnung der Sünder, bitte für uns. Heilige Theresia, du Schrecken der bösen Geister, bitte für uns. Heilige Theresia, du Helferin in allen Anliegen, bitte für uns. Heilige Theresia, o du Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt, verschone uns, o Herr. O du Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt, erhöre uns, o Herr. O du Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt, erbarme dich unser, o Herr. Bitte für uns, o heilige Theresia, auf dass wir würdig werden der Verheißungen Christi. Lasst uns beten, o Herr, der du gesagt hast, wenn ihr nicht werdet wie die Kinder, werdet ihr nicht in das Himmelreich eingehen. Verleihe uns, wir bitten dich, der heiligen Jungfrau der Liebe, in Demut und Einfalt des Herzens, also zu folgen, dass wir die ewigen Belohnungen erhalten mögen, der du lebst.
und herrschst von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Sing noch das Lied Liebes Jesulein von Heroldsbach dreimal. Liebes Jesulein, dich habe ich so lieb, dich will ich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Ich danke dir, o Jesulein, dich schließ ich in mein Herz hinein. O mein liebes Jesulein. Liebes Jesulein, dich habe ich so lieb, dich will ich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Ich danke dir, o Jesulein, dich schließ ich in mein Herz hinein. O mein liebes Jesulein. Liebes Jesulein, dich habe ich so lieb, dich will ich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Ich danke dir, o Jesulein, dich schließ ich in mein Herz hinein, o mein liebes Jesulein. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib. Ewiges Vergelt's Gott fürs Mitbeten.